Tja, ja, so ist das in Spanien. Hehehe, hallo, Stromausfall auf Ibiza. Der ganze Berg hat keinen Strom mehr, deswegen müssen wir jetzt mit Kerzen Licht machen. So sieht es hier aus, im Gartenhaus. Aber ist auch schön. Hat doch was Romantisches. Mal schauen, wie lange es dauert. Schaut mal, ich gehe mal raus auf die Terrasse. Es regnet natürlich auch noch. Und jetzt stehe ich hier und gucke auf all die anderen Häuser. Und es gibt kein Licht weit und breit. Ganz weit vorne gibt es mal wieder Licht. Die halbe Insel ist ohne Strom. So was gibt es auch nur auf den Balearen. Hahaha, ja, ja, eigentlich haben wir Kerzen. Ta-ta-da! Das Schöne ist, dass mein elektrisches Garagentor auch nicht aufgeht und mein Tor nach außen auch nicht. Also wir sind gefangen. Ohne Strom sind wir verloren. Ohne Strom sind wir verloren. Mit gonfü possa fahren. Aber noch haben das ein, das Schwung ist Gracias und Bedürftig und Bedürf geld. Und das ist dann wieder遠 und bis hin. Insel. Bis zum nächsten Mal.